Der kleine Hirsch und die Krokodile. Der kleine Hirsch war ein Spaßmacher. Er wusste, dass die Krokodile im Fluss ihn gern gefressen hätten und wollte sie ärgern. Eines Tages lief er am Flussufer auf und ab und schrie: »Kommt nur, Krokodile, kommt schnell, da ist ein guter Bissen für euch!« Und dann lief der kleine Hirsch davon. Die Krokodile kamen alle eilig geschwommen und ärgerten sich, dass der Leckerbissen fortgesprungen war. »Ah, warte nur«, riefen sie dem kleinen Hirsch nach, »warte nur, bis du einmal an dem Fluss trinken kommst. Dann werden wir dich schon erwischen.« Der kleine Hirsch lachte. Einmal wurde er aber doch durstig, schlich an dem Fluss und wollte trinken. Er spähte über das Wasser, ob nicht irgendwo ein Krokodil zu sehen war. Irgendwas schwamm da auf dem Fluss, aber er wusste nicht recht, ob das ein Krokodil war oder ein Baumstamm. »Was bist du?« rief der kleine Hirsch. »Bist du ein Krokodil oder ein Baumstamm?« Es war ein Krokodil. Und das Krokodil dachte, wenn ich antworte, weiß der kleine Hirsch, dass ich ein Krokodil bin. Sage ich nichts, dann glaubt er, ich wäre ein Baumstamm. Und dann schnapp ich zu und hab ihn. Der kleine Hirsch wollte aber ganz genau wissen, was das Ding im Fluss war, und rief: »Wenn du ein Krokodil bist, dann schwimm den Fluss hinunter. Wenn du aber ein Baumstamm bist, dann schwimm den Fluss hinauf.« Das Krokodil dachte wieder, wenn der kleine Hirsch glaubt, dass ich ein Baumstamm bin, dann gibt er nicht acht und ich kann ihn erwischen. Und es begann, den Fluss stromaufwärts zu schwimmen. Da fing der Hirsch an zu lachen. »Du dummes Krokodil«, schrie er, »ein Baumstamm schwimmt doch nie flussaufwärts. Das kann der doch gar nicht.« Und der kleine Hirsch lachte und lachte, und das Krokodil schämte sich und tauchte schnell unter. Nicht lange danach sah der kleine Hirsch am anderen Flussufer Kräuter und Blumen, die er besonders gern verspeiste. Aber wie sollte er über den Fluss kommen? Nirgends war eine Brücke, und schwimmen wollte er nicht, sonst hätten ihn die Krokodile erwischt. Aber bald hat der kleine Hirsch sich einen neuen Spaß ausgedacht. »Krokodile«, rief er, »kommt schnell alle her, der mächtige König schickt mich, um alle Krokodile zu zählen. Wenn ihr euch nicht zählen lasst, dann ergeht es euch schlecht.« Die Krokodile hatten Angst vor dem mächtigen König und riefen: »Ja, zähl uns ganz genau.« »Ja, wie soll ich euch denn genau zählen, wenn ihr alle durcheinander schwimmt?« rief der kleine Hirsch. »Legt euch eins neben das andere von einem Flussufer bis zum anderen. Und dann kann ich euch zählen.« Und als die Krokodile eines neben dem anderen lagen, trippelte der kleine Hirsch vom Krokodilrücken zu Krokodilrücken. Und dabei zählte er: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und so weiter, bis er über alle Krokodilrücken im Wasser spaziert war, wie auf einer Brücke. »Dankeschön«, rief er, als er am anderen Ufer war, und dann ließ er sich Kräuter und Blumen gut schmecken.